Du bist einfach noch ein 40-jähriger Schauspieler ohne Job. Oh shit. Ich hasse mein Leben. Bist du wahnsinnig? Ich bin für euch da. Ich lasse euch nie im Stich. Denn ihr habt was schlauend. Und das tut mir gut. Ich bin für euch da. Ich bin für euch da. Nicht lange mehr. Ich fahr niemals auf. Ich warte hinauf. Ich steige hinauf. Tu den Wolken und her. Oh Gott. Ich hoffe, dass sie tut, was sie kann und er mag. Jeden Tag. Es wenn ein Stumm tot. Sie schwindet uns tot. Sie bringt es ins Lot, wenn Jobverlust droht. Die Frau ist ein Traum. Ich gebe dir... In einer Zeit, in denen Frauen den Männern buchstäblich die Macht zwischen ihren Beinen wegreißen, erdreisterst du dich durch eine betrügerische Täuschung den Job einer Frau abzustauben? Du verschließt die Augen vor dem positiven, Jeff. Ich hab die Rolle. Nein, hast du nicht? Du spielst eine Frau, um einen Job zu bekommen? Du weißt schon, dass das eine geringere Gage bedeutet.